Das Versli heisst Ellerli, Sellerli, Sigerli, Sa, Ribedi, Rabedi, Knoll. Das kann man auch als Abzählversli spielen. Dann haben alle Kinder die Füße in die Mitte und dann macht man Ellerli, Sellerli, Sigerli, Sa, Ribedi, Rabedi, Knoll. Und der muss ausscheiden. Ellerli, Sellerli, Sigerli, Sa, Ribedi, Rabedi, Knoll. Ausscheiden. Und der, der völlig bleibt, der darf dann das Spiel anfangen, das man macht. Aber wenn ich es nur als Silbenspiel mache, ist es eben auch schön. Jetzt tue ich das so wie ein Opernsänger machen. Ellerli, Sellerli, Siegerli, Sa, Ribedi, Rabedi, Knoll. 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 Ellerli, Sellerli, Ribedi, Rabedi, Knoll. Ellerli, Sellerli, Siegerli, Sa, Ribedi, Rabedi, Knoll. So kann man das dramatisieren. Probiert es aus.